Hab's aa nicht geschafft. Das wollte ich. Ah, fuck you. Ah, Igel! Boah! Ah! Das hört sich besser, oder? Ah, schon. Au! Okay. Oh, da kommt wer. Ah! Da kommt wer. Sehr gut. Stopp! Stopp hier! Gegen den! Danke, jetzt brauch ich nicht vore rennen zum Looten. Der ist hergeflogen. Sehr gut. Das ist ja ein Fahrzeug für uns, ha? Ja, das haben wir vorher schon gesagt. Dann steig ein. Ja, ich bin gleich da. Kann man da hupen? Ist das ein Dreisitzer? Liegen einer am Rücksitz. Oh, fuck. Ja. Ja, das ist unser Auto. Dass du nicht hinten sitzen kannst. Ja, Baby! Ja, boah, da geht was. Ja, haben sie aber nicht langsam. Ja, das ist wahnsinnig schnell, das ist Lichtgeschwindigkeit bei mir schon wieder. Und es zieht voll zusammen, seitlich. Ah! Bist du auch nicht da vorne? Nö, ich bin jetzt bei dir in der Nähe, mach ja keinen Scheiß. Oh shit. Keine Ahnung, wo das runnergeht. Oh, fuck. Oh shit, ist das geil. Ja. Wow, du kannst von oben runnerschauen. Freilich. Boah, ist das cool. Warte mal, ich muss irgendwas zerstören. Möglichst bei der Basis. Das Dock da hinten, das braucht ja keiner. Alter, ich bin beim Dock. Ja, geh weg vom Dock! Fuck, fuck, fuck. Ah, das war genau dort, du Wahnsinniger. Hey. Hey, Lausbub! Da ist aber bei dir auch schon ein Bredel im Weg, oder? Ah! Was tut denn das komisch? Ah! Was ist denn das? Das ist ein Honey-Ding. Ah, holy shit. Unbedingt, unbedingt mitnehmen. Ja, ja, ich kenn, ich kenn, nee. Ja, der hat mich jetzt geschreckt. Ah, was ist denn das? Hat er gesagt. Oh shit! Shit! Stop the vehicle! Passt. Voll die Pro-Hunter. Voll die Pro-Hunter. Wow! So much blood. Da rechts war auch grad was. Da ist was zum Looten rechts. Ja, und da ist ein Typ. Oh shit. Oh. Oh, da, shit, da ist ein Nilpferd. Au! Ich lieg am Boden. Ah! Sag ja. Au, das Auto ist auf mich drauf. Oh shit! Ah! Oh Gott! Oh fuck, oh fuck, oh fuck! Nicht suchen! Rein, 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 rein. Oh! Mein Gott. Oh, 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 oh shit, oh shit, oh shit! Was denn? Ah, da ist ein Bär. Ja, dann. Ah, warte, ich schieß einmal, dass er uns nachrennt. Warum? Ah, ich glaub, ich hab's geschafft. Ah! Ich schieß einmal, dass er uns nachrennt. Oh, oh, fuck. Fuck, ich muss zu dir, ich muss zu dir. Geh weg. Ah! Ah! Fuck you, fuck you. Au, au, au. Oh, that's good. That's good. Oh, ist das herrlich. Penner. Boah! Ja, freilich, da unten. Ja, du haust, glaub ich. Achso, da kann man gar keine Waffen mehr setzen. Na, stimmt. Das heißt, da kann man auch keinen Wingsuit einsetzen. Probieren wir's. Ah! Oh mein Gott, wie hat denn das ausgeschaut? Aber wir müssen da oben irgendwo, oder? Da oben! Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Hey, ich bin auf der Ladefläche. Wart, ich fahr runter. Ah, Mann! Oh shit. Help me, somebody. Let's go.